Herzlich willkommen, hier ist dieser Paul mit dem Thema Sheet. Oftmals ist es so, dass man Befehle und Kommandos besser durch praktische Beispiele als durch lange komplizierte theoretische Anleitungen und Erklärungen versteht. Das Programm Sheet hat sich dem Sammeln von Beispielen gewidmet. Sheet ist eine gute Ergänzung zu den Main Pages, wurde in Python programmiert und steht bei github.com zur Verfügung. Um Sheet ins System zu integrieren, werden als erstes die Dateien von github.com geklont. Das Paket git sollte installiert sein. Per Befehl git klonen URL von github.com kopieren und einfügen. Oder man lädt die ZIP-Datei herunter und entpackt sie. Dann Befehl ausführen. Zweitens, man wechselt ins neue Verzeichnis Sheet mittels cd Sheet und abschließend führt man sudo python setup.py install aus. Sheet-l zeigt zum Beispiel alle Kommandos, wo schon Beispiele existieren. Mittels Sheet-Kommando, zum Beispiel ssh, springen mir viele Beispiele entgegen, von denen ich etwas lernen kann. Und so kann ich besser verstehen. Um nun schon vorhandene Beispiele zu modifizieren oder eigene Beispiele hinzuzufügen, geht man wie folgt vor. Man bestimmt ein neues Sheet-Verzeichnis per Kommando sheet-d im Home-Verzeichnis und das Verzeichnis soll heißen .sheet. Und man legt ein Texteditor fest per Kommando export, dann Editor groß geschrieben, ist gleich und zwar user bin nano. Nano soll der Texteditor sein, den ich benutze. Mittels Kommando sheet-e kann ich nun ein Kommando modifizieren bzw. ein neues hinzufügen. Zum Beispiel sheet-e, zum Beispiel lol. Und dann kann ich irgendwelche Beispiele hinzufügen. Einfach hier mal zum Beispiel lol test. Das Ganze halte ich dann fest mit Steuerung O. Es wird gespeichert. Dann beende ich Nano mit Steuerung X. Und wenn ich jetzt sheet lol eingebe, dann werden mir die neuen Beispiele, also wird mir das neue Beispiel angezeigt. Und gespeichert werden die Dateien dann im verborgenen Verzeichnis .sheet. Und hier habe ich jetzt zum Beispiel meine Textdatei lol. Das war User Power von OpenScreencast. Ciao und viel Glück.